Vom Füchsli Rotschwanz und vom Kamel. Das Füchsli Rotschwanz war ein pfiffiger kleiner Kerl gsi, das wisst ihr ja. Er hat aber seine Schlauheit nicht nur gebraucht, um sich aus allen möglichen Gefahren zu retten. Er hat fürs Leben gern den anderen Tieren einen Streich gespielt. Einfach nur so zum Spass. Ich habe euch ja schon erzählt, dass der Rotschwanz am liebsten Muscheln und Krabben gefressen hat. Wo das Krokodil nicht mehr da war, ist er jeden Tag zum Fluss und hat gefischt. Er hat gefressen und gefressen und gefressen, bis ihm fast der Bauch geplatzt ist. Und dann hat er erst noch die Tasche voll gestopft, wo er sich aus der Haut vom Krokodil gemacht hat. Und so hat er in kurzer Zeit alles Krabbenzeug auf seiner Seite vom Fluss erledigt gehabt. Auf die andere Seite vom Fluss hat er nicht können, weil sie keine Brücke hat und mit Schwimmen ist es beim Fuchs nicht so weit her gsi. An einem schönen Tag steht er am Fluss und schaut sehnsüchtig ans andere Ufer rüber.